Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Freddy Fisch und das Geheimnis der Salzwasserschlucht. Wir müssen immer noch den Anker irgendwie da bewegen mit dem da aufblasen und Koffer und Segel und Kaugummi und wir gehen jetzt einfach mal dahinter, weil da jetzt noch ein Tunnel und das ist hure unnötig. Aber Wir haben es es geschafft. Funktioniert. Ich Segel! wusste, dass wir es schaffen. Junge, Können wir schauen, was Junge, passiert, wenn ich wir es sehe nicht noch schaffen. Ein lila Seeigel. Oh, ich aber ganz aufmerksam. Es Okay. ist eine Wir Kurbel. Haben da noch eine Kurbel. Haben wir nicht vor einer Weile etwas Es gesehen, ist wo eine eine Kurbel fehlte? Was war das? Ich erinnere war mich das? Nicht. Tja, wir nehmen sie mit. So, jetzt haben wir auch die Kurbel. Da hinten sind ist nichts mehr, oder? Oh Gott. Was ist jetzt das? Ah, dass ich mich so ab dem kann. Dass ich so kann lachen, aber dem ist einfach. Ich weiß nicht. Ist da positiv oder bin ich einfach kindisch? Oh Gott, warte. Aua, das tut doch weh. Aber wenn man so eine Schale hat. Aha, ich. Okay, wir kommen da so wieder raus. Fragen wir mal, ob wir wieder reinkommen. Ich will jetzt, was passiert, wenn ich in die Tentakel von diesen kleinen Dinger da rein. Psst. Es muss einen Weg geben, an ihnen vorbeizukommen. Nein, ist vollkommen unmöglich. Niemand kann das. Was machen die eigentlich dort innen? So schön in. Ja. Das hätte ich mal verstehen können. Ist auch immer das Gleiche. Okay, auch nicht. Man könnte denken, es ist immer das Gleiche. Ich meine, wir kommen da hinten irgendwo an. Aber dann ist das vielleicht. Nein. Es ist eben wirklich so, dass man bei verschiedenen Durchspielen verschiedene Sachen Wir möchten machen eine muss. Radmutter kaufen, bitte. Da finde ich Aber hure cool. gewiss. Das wirklich. Die Das ist Radmuttern zweimal kosten durchspielen. 3 lila Seeigel. Also lege ich Weil's sie für vielleicht euch zurück komplett und ihr anders bekommt ist. Sie, wenn ihr mir die beiden anderen Seeigel gegeben habt. Und wenn ich das Ja, sagen danke, darf, das könnt ihr eine auch. Gutsitzradmutter ist eine wirklich Ah. ausgezeichnete Investition. Ja, Ich sehe das. Wirklich. Hier ist Schön. noch ein lila Wir haben da noch Seeigel einen für unsere Seeigel für dich. Radmutter. Ah, Sehr gut. sehr Mal gut. sehen. Jetzt nur noch einen lila Seeigel. Ich weiß, ich weiß. Zum Glück können wir das abbrechen. Was könnten wir noch machen? Das ist ein Wir könnten Cowboy-Hut. Hut. Kurbeln, kurbeln, genau, kurbeln. Sorry, vergesslich. Und ich kümmere mich später. Ja, gehen wir weiter. Kurbeln, kurbeln, kurbeln. Ist das da hinten gewesen? Nein, ist doch am anderen Ende gewesen. Ja, da weiter, bitteschön. Und dann da hinten weiter, bitteschön. Holz haben wir ja schon, brauchen wir nicht mehr. Wenn gratis Holz steht, wer verschenkt so schön zugeschnittenes Holz? Also merkt euch, wie das Wasser dort runterfließt. Es ist sehr merkwürdig, was nachher passiert. Wir tun die Kurbel da an. Oh mein Gott. So cool. Da! Es passt perfekt! Jetzt können wir das Segel Oh mein Gott. hochziehen. Hehe. Dann nochmal. Ja, natürlich noch. Phew. Hier, lass mich helfen. Was genau machst du? Hilfe! Genau. Ich sehe jetzt, das Wasser fließt ab. Wir haben es geschafft, Lukas. Warum dreht sich der Raum? Wir haben ja eigentlich wollen. Nicht er dreht sich, Lukas, sondern du. Oh, so Oh ist es Gott. besser. Es ist ja schon irgendwie süß, aber. Was haben wir da noch? Ist das eine Seekuh? Oder ein Kuhfisch? Oder whatever. Auf jeden Fall. Hey, sieh mal, jetzt Alles ist es ist jetzt mit Wasser überflutet. gefüllt. Wie? Wie? Woher soll so viel Wasser kommen, dass bis dahinter sich alles füllt? Und wahrscheinlich in die Richtung dahinter und da runter und überall jetzt auch noch Raum. Wie? Und wohin ist da vorne geflossen? Das ist nicht das alles. Das ist das Einzige, was ich an dem Spiel. Da habe ich schon früher noch nicht verstanden, wie das möglich ist. Aber naja. Da haben wir. Das wurde lustig. Jetzt probieren wir mal das Zeug da. Das ist So Zitronengras. Probiere ich mal auch Gewürz. Schmeckt das so ähnlich wie Limonade? Nicht ganz. Es schmeckt ein bisschen saurer als Limonade. Junge, Junge, das kannst du zweimal sagen. Schmeckt aber Ah. irgendwie doch. Er muss einfach alles ins Maul nehmen. Zum Glück ist er nicht die Frau in dem Spiel. Ja, Das ist könnte das Pfeffer. vielleicht Pfeffer sein? Tatsächlich? Ja, super Idee. Ha, ha, ha. Hatschi. Ich habe nie verstanden, wieso dass man sollte nüssen, wenn man es Gesundheit. isst, aber vor allem unter Wasser. Aber Wow. wow, das ist aber ein toller Effekt gewesen. Gut, jetzt testen wir noch das letzte. Was haben wir denn da? Vielleicht Cayennepfeffer oder so? Das ist Cayennepfeffer. Cayennepfeffer? Wow, Hm, da habe ich wieder mal mehr Cayennepfeffer gewusst. ist ziemlich scharf. YOLO! Es fühlt sich an, als würde meine Zunge in Flammen stehen. Tut sie das? Zum Glück bist du im Wasser. Nein, sie sieht okay aus. Ja, Oh. weißt du, dass sie auch noch mitspielt bei dem? Okay, mal schauen, was haben wir da? Irgendwas Komisches. Ganz merkwürdig. Was haben wir da oben? Schleim. Von wo immer das der kommt. Da haben wir, ich will jetzt gar nicht wissen, um ehrlich zu sein. Message! Message. Wir haben auf jeden Fall einen Schraubenzieher und wir brauchen, glaube ich, ein S, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Ja, schraub mal bitte. Wieso dort immer Message drauf steht oder Das war's. MSG? Weiß es nicht. Gut, jetzt haben wir schon mal Sieh mal, das. Da haben wir ein noch den lila letzten Seeigel. Seeigel. Awesome! Gut. Es fügt sich langsam Wir sind alles zusammen. Eine Luftpumpe. Wo immer die unter Wasser Luft herbekommt. Oh. Das ist eine sehr gescheite Idee. Oh. Lukas, das ist eine Luftpumpe. Ah. Du solltest besser aufpassen. Ach, jetzt sagst du mir das erst. Wir sind so tödlich. Ah, ich liebe das Spiel. Was haben wir da? Okay. Gut. Oh mein Gott. Das nächste. Das ist ja das gleiche. Gut. Haben wir da einen roten Fisch. Und einen Schuh. Und nochmal einen roten Fisch. Und einen Schuh. Okay. Wir gehen wieder. Ich glaube, da hätte es nichts mehr. Was zum... Na gut, ihr Schweinefische. Oh, schön passt heimelig. gut auf. Ich habe keine Mühen und Kosten gescheut, um diese Schafe anzuheuern, nur damit sie für euch über diesen Zaun springen. Also zählt sie und schlaft ein. Bitte? Ah, das ist so herrlich. Bitte schlaft doch endlich ein. Bitte. Oh je. Oh. Der Arme, der tut einem ja schon fast ein bisschen leid, aber er ist auch selber die schuld. Ah. Gut. Hätten wir das auch. Ist da noch was? Okay. Wir gehen wieder zurück. Wir haben jetzt eine Luftpumpe. Das heißt, wir kommen einen Koffer. Wir haben ein S, wir können unser Radmotor kaufen. Kaugummi können wir vielleicht die sogar befestigen. Ich weiß nicht, ob die für das Woher haben Sie den Namen Sahara? Was willst du denn? Naja, ich habe einmal die Sahara-Wüste nur in einem Glas Wasser überquert. Es dauerte 3 Wochen, aber ich habe es geschafft. Wow, stimmt das wirklich? Fast. Okay, was auch immer fast heißt. Ich glaub's mir nicht so ganz, aber wer weiß, wer Schaf unter Wasser über Zäune springen kann, der kann auch in einem Glas Hier durch ist der Sahara. letzte lila Seeigel Ist für alles unsere möglich. Radmutter. Können wir sie jetzt haben? Aber natürlich. Ihr könnt euch eine beliebige Form aussuchen. Und wenn ihr damit nicht zufrieden Oh seid, Gott. könnt ihr sie zurückbringen und gegen eine Welche Form andere ist das tauschen. wieder gewesen? Wir von der Biloxi Ah, Premium ich glaub Kaugummi. viereckig. Die hier sieht gut aus. Ja, Biloxi Premium Danke. Kaugummi. Nein, danke. Super, danke Können wir schön. noch eine Radmutter kaufen? Wir brauchen keine zweite Radmutter. Wir haben auch nicht genug Seeigel. Das ist auch gut gemacht, dass du gesamthaft nur Guten 5 Abend, Seeigel Sir. kannst kaufen. Haben Sie vielleicht Interesse an? Hi Dieter, hast du die 20 Riesenmuscheln, die du mir schuldest? Nicht ganz. Wie viel ist nicht ganz? Ich habe einige lila Seeigel. Weißt du, So. mein Hundefisch braucht eine Operation. Keine Sorge. Ich stehe kurz davor, ein ganz großes Geschäft abzuschließen. Ach ja? Was denn? Ich kann im Moment nur sagen, es ist richtig groß. Du bekommst deine Riesenmuscheln in ein paar Tagen. Na gut. Hoffentlich ist es gut, was immer du davor hast. Oh, das ist es. Es ist wirklich gut. Der wirkt auch verdächtig, muss ich ehrlich sagen. Ich weiß gar nicht, wer der Boss war. Was mache ich da hinten? Ich weiß es nicht. Ah, genau, Luftpumpe. Das ist es gewesen. Hey, ich habe eine Let's Idee. pump it up. Pump my Boje mit Wasser. Das ist ja. Ich frage gar nicht, Sei vor allem frei, wie das so ein kleine Boje. Gewicht kann. Kommt Okay, sie doch, wieder das geht runter? schon. Ich glaube nicht, Lukas. Oh, Wiedersehen, Boje. Oh Mann. Schon allein, dass die Boje Sieh unter mal, Wasser Lukas, war, ist merkwürdig. Auf diesem Koffer lag ein 3 Tonnen schwerer Anker und er hat nicht einmal einen Kratzer abbekommen. Wow! Das nenne ich stabil. So. Da hinten kommen wir nicht. Okay. What the fuck ist das? Hauptsächlich die haben einfach komisches Zeug. Ich dachte, das war da Teekanne gewesen und ja, ist es gewesen. Ich frage schon gar nicht mit dem Spiel. Ich frage schon gar nicht. Okay. Let's see. Wir müssen noch Radmotor, das sagt doch, dass wir da hinten müssen. Gut. Und zwar da rauf zu unserem Herrn Etepetete mit seinem Päckchen, wo er zugestellt sollte bekommen irgendwann einmal. Gehen wir rein. Und dann mal da Radmutter, hoffentlich ist die richtige Form. Yes! Das hebt aber wahrscheinlich immer noch nicht, Wir haben es geschafft. oder? Es ist repariert. Und es bleibt dran, ja? Wir müssen keinen Leim benutzen oder sowas. Aufgepasst! Sprich das Wort Leim nicht aus, wenn der alte Fury da ist. Das macht ihn ganz nervös. Was hat er Oh gegen Gott. Leim? Ja, erst beim dritten Mal hat er's gerafft. Ist klar. Naja, immerhin kommen wir vorwärts. Ah. Aha. Schön, dass es wieder so schön. Ah, mein Dort gelandet. Paket. Endlich. Schön. Ja, ich würde sagen, das nächste Mal schnorren wir von ihm noch das andere Teil, wo kein Henkel dran hat. Und ja, schreibt einen Kommentar. Ich freue mich darüber. Und wir sehen uns hoffentlich das nächste Mal wieder bei Freddy Fisch und das Geheimnis der Salzwasserschlucht. Tschüss!